Ich kann das Rachel des papiers in menant an den imenocheren. Ewar nicht Jardin papier. Ewar der Letztschlag ins Gesicht, der juristisch Stempel, der besagt, das si je hat. Das Gericht hat Vanessa Campbell Teluesen Zugang zum Lakesid Grinstug gewar. Ich las den Satz noch einmal, langsame diesmal, in der Hoffnung, die Bedeutung wird sich irgendwie ändern, wenn ich nur enregistrant genug darauf start. TAT si nicht. Ich spürt, wie sich mein Finger den Brief kralten. Mein Knöchel werden weiß. Mein Hüt. Nicht ihr. Mein. Der ORT, den ich von grain auf je boat. J'ai des planques. Je den nagel. J'ai den Stein mi menant et je n'en den je setzt. Der ORT, en dem ich jar mi der restaurieren verbracht, waran Vanessa d'ami beschafti war, cocktail in boutique restaurant zu schlürfen und Ryan sus nichtig ketan ins ur zu flüstern. Ogia. Ryan. Hier neuer Ehemann. Hier upgrade. Der Mann, für den simich en weis uvor vers la hat. Ich schlief imenoch das DKB und trompt von sommermorgen mi der froh, von der ich dacht, si je mir. Und jetzt kam si zurück. Nicht allein, nein. Das wär zu enfag gewesen. Si bragt mi. Und ihr Stift Tochter, lila. Als retten si ihr Jardin Gottgeschbenes recht, hier zu Walzen und zu Beans Prüchen, oasich je boat. Mein Telefon sumt auf der Tech. Ich wüsste schon, war, bevor ich naxa. Vanessa. Ich starten sekund lang auf ihren Namen, bevor ich dein Nachricht öffnet. Asterisk wir werden die dies woschenand nutzen asterisk du kannst nicht d'Argentin. Doch vor Gericht asterisk ich spürt, wie die wollt mir egal in der Kelle hostig. Ich konnt mir das Grinsen auf ihrem Gesicht praktisch vorstellen. Dies Grinsen, das mich ernst schwach gemacht hat. Mich dinge verse en lies, da ich nicht adverse en solen. Dasselbe, das si vor Gericht auf gesetzt hat, als wird si trofa en sameln, anstatt le ben usersteren. Mein Kiefer spannt sichern. Si fan das lustig. Si dacht, das sehen spiel. Ich admet tiefen und samich in mener QM. Alle fühlt sich zu ruhigant. Zu still. Zu falsch. So sollte nicht tendant. Ich sollt frei von hier sein. Nicht besoin Jean, den vermiete für meine Gen verdammt zu spielen. Ich schnappt mir mein Schlüssel. Diut. Ich müsst si sehen. Ein letzt Mal, bevor si versechten. Die Fahrt dortin oben war für mich selbst verständlich. Ich kann jede Kur der Straße. Jeden Baum, der den Weg somt. Ich hat jar d'ami verbracht, diesen ORT zu menem et genant zu machan. Mir en refugium im Wald zu schaffen. Und jetzt würde ich besoin Jean, et mi der froh zu telen, die mein Leben zerstört. Als ich vorfuhr, traf die Spat nachmittag son auf deine Enfanste, die ich selbst en boat. Das Deck, das ich Brett für Brett ne auf boat. Der Garten, den ich change le hat, 800, das si sich ni genug darum kümmern würde, daher zu beruren. Alle main. Und jetzt ihr. Der je dank lies menant majan vers Kranfen. Du paxt das Dingen, als obe et dir gelt schulde ich dret mich und sa Marcus den pfader kommen. Die andin den tachant vers Graben. Marcus war mein bester Freund seit dem College. Der Kerl, der mir geholfen hat, als zu schleppen, als mein Rücken schlappmacht. Der mimir whisky trinquant wasch je blieben war in der Nacht, als Vanessa en walt mir die Schädungspapier zustelt. Wüste zime. Wischlim jeste, fragt und Joselt sich zu mir auf die vor der Treppe. Ich sties scharf die Luft aus und recht jem den zerknitterten Gerichtsbrief. Überflog jen schnell, dann sties nen leisen pfiff aus. Si hat den Richter wirklich das gebracht, das zu unterschreiben, ja schüttelt den Kopf. Verdammt ich lascht. Aber lag kein Humor darin. Oh, kommt noch besser, sagt ich und zog mein Telefon hero. Das hat si mir geschickt, Marcus nahm mir das Telefon ab und las Vanessa Nachricht. Sen lipen kroselten sich vor abschö. Si hat wirklich Josa, doch vor Gericht, schüttelt wieder den Kopf.
Was für ein Früchtchen. Ich für mir mider an Durchschar. Ich glaub nicht einmal, dass sie da utwil et nicht wirklich. Marcus blickt zu mir auf und zog en Jambroch. Was will sie dann, beweisen, dass sie si mir wegnehmen kann die Wort fulten sich aslichen, als sie eroskamen, aber ich wust, dass sie waren. Hier war da ut egal. Hier waren da renoviringen egal, da erinringen, da Arbeit, da ich ihnen gestektat. Sie wollt nur joinen. Und das Schlimmste daran? Sie hat geschafft. Also, was wirst du d'Argentin, fragt Marcus und verschrankt die Arme. Ich sties en ol lachen aus. Was kann ich da? Das Gericht hat entschieden. Sie bekommt da ut en der Geschicht. Aber Marcus a mich nicht an, als wäre das en der Geschicht. Grinst. En langsam, je farlich grinsen. Diut, gia, sagt Aber was ist mit dem Landrömerum, ich rinselt da Stirn. Was meinst du, Marcus bot sich leid vor. Ich mein, stand in der Gerichtsanschedung irgent des Toits darüber, oui du das Land nützt, ich blinzelt. Nein saint grinsen wird brete. Dan ist vieleich an der Zeit, das wir ein bisschen größer danken ich samich men aux gens überblickten den Rom Jean sederut. Die Hektar berührt en Land, da sich wet über Vanessa kostbaren klenen sigino erstreckten. Som ersten mal set dem öffnen dies verdamten brief spurtich, oui sich et toi verandert. Et toi je farlich. Et toi richtig. Vanessa dacht, siat je wonen. Siat kenanin, was als naxt kommen wurd. Marcus Awards assen in mener brust oui en brennand strecholz. Ich start auf das Land, das da ut un gab. Hektar un genutsten potential, un berurte macht. Das juristisch docum, das Vanessa mir jenes gesicht gewetat, gewart hier nur zugang zur selbst, nicht zum Land dainte. Und das bedeutet, si at ubero nicht gewonnen. Marcus sadai verandrin in menem gesicht sosdrück und grinst, klopft mir auf den Rücken. Ogia, das ist der Blick, auf den ich gewarte ab ich dret mich mein Verstand rast bere. Wir könnten expandieren, beandet ernikend. Wir könnten expandieren. Et toi größres boan als enen verdamten Kursurlob ich atmet scharf aus und schritt auf dem Deck auf und tabe. Der Wind rocht durch die Baum. Der Geruch von Kiefern und Seewasse erfüllt die Luft. Das warme. Je des Nagel, je des Balken, jet Brett. Ich atmen sil in diesen ORT gesteckt, und Vanessa adversucht, ien mir aus den Anden Uressen, nur zu bewesen, das sie kont. Sie dacht, sie hat mich in die Ange getrieben. Sie hat kenanin, das sie mich gerad zu menem nächsten Schritt gedran hat. Ich dret mich zurück zu Marcus. En meine retreat sen au jambroin ob sich leit. Erzal wetter ich begann, idin auf Zuzalen, sobald sie mir entfielen. Mein Puls beschleunigt sich. En echte ORT, en den mane kommen können, wenn sie enen ne star brochant. Über le Training im freien Business Mentoring. Workshop sur psychischen Gesinde. Führungskraft Coaching alle, was die Gesellschaft sagt, das wir allen herausfinden sollen Marcus Tiesenen leisen pfifaus und nicht. En Refugium für mane, die versuchen, et toi für sich selbst auf zuboin das gefällt mir. Ich nicht und spürt, wie sich dies Feuer in meiner Brust ausbreitet. Und das Beste daran, grinst. Sie kann verdammt noch mal nicht d'Argentin ich zog mein Telefon hero und überflog beremen Kontakt. Ich kann löt. Bo internemer. Geschafft sinaber. Mentoran, die mir enen je phalanchul de temps. Wenn ich mich schnell genug bewegt, könnt ich die genemigen sichern, bevor Vanessa überosaitat, enen wit en fall bekommen. Marcus zog saint egen Telefon hero. Ich kenn enen tipan, der bojnemigen macht. Können dir vieleich helfen, die Bürokratie zu un géant ich nicht und spürt den ersten Estan en flug von zufriedenet set Monaten. Rufien en bis zum nächsten Morgen retten wir einen Plan. Marcus hat bui enem localan bozak verstandigens en besien spielen lassen. Estelt sich hero, das ich, da ich 5 Hektar Land besas, das recht hat, nach menem Gudenken zu entwickeln. Ken juristischen Schlupflöcher.
Ken jurichtlich en Mischung. Vanessa hat die gewonnen. Aber ich war dabei, das gesamte Land darum herum zu übernehmen. Den Rest des Tâches verbracht ich mich en Rufen, E-Mail und dem Enfordern jet gefallen, den ich noch übrigat. Zuerst kontaktiert ich Adam, enen al temps vom College, der im Beaujouer barbetet. Les têtes saines et gen crew und aterfarin im Beau vont retrea, lodge und outdoors entrant. Der en ruf war Kurs. Dan, Mann, ich hab set Jaren nicht mehr vont dire Georgia, ich weiß. Ich broch enen gefallen Adam Kichert. Was für enen gefallen, diar, BUI der ich den Sigmener exfro in den größten Fehler ir le ban verwandle et GAB en Kurs pose, dan l'achter. Ok, jetzt bin ich interessiert ich wetien in den Plan N, und als wir reflectant, war en bord. Als nächst kontaktiert ich lokal internemen, sponsorant, die von der Idee en manière très antrom begester waren, befürworte der psychischen Jesinde, Führungskraft Coach, sogar en Journalisten namen Mark, der über anlich Projekt berichtet. Die Resonanz war überwältigend. Verdammt, Daniel, du bist da NRSHOF der Spur, sagt Mark. Hier j'étais nicht nur darum, et dene exemsusalant. Das könnte tatsächlich Menschen helfen. Ich lant mich in meinem Stuhl zurück und spürt zum ersten Mal set Langezeit en echt Gefühl des Friedens. Das ist der Punkt, bis en der Strafen die ersten Lieferungen. Holz, Werkzeug, Genehmigungen, Bauplan. Ich stand am Rand men Grünstück und Beobachtet, wie Markus en Team von Arbeitern dirigiert, sens Team scharf und befehlant. Adams Crew hat beredami begonnen, das Land für das erste Gebäude, en gros Optal für Gruppensitzungen, zu markieren. Mus Sagan, Dan, Rief Adam, als sich naert. Ich hab schon viel Projekt gemacht, aber dies hier? Das fühlt sich persönlich an das ist Adam grinst und nickt in Richtung der Hütte. Si noch nicht da, ich blickte zu Vanessa Lehre, berührte Hütte in der Ferne. Nein, sagt ich. Noch nicht. Erst ein paar Tages später erhielt ich ein weiter SMS von Vanessa. Asterisk wir kommen dies Wochen durch Asterisk auf, du schmolst nicht immer noch Asterisk ich start auf deine Nachricht, mein Griff das Telefon verfestigt sich. Schmollen? Si dacht, ich würd schmollen? Ich grinst. Oh, Vanessa. Si würd gleich erfahren, was ich so getrieben hat. Ich tippte en Antwort. Großartig. Ich werd hier sein Asterisk ich kon die Verwirrung fast durch den Bildschirmeren. Si hat kenanin, und je no so wollt ich. Am Abend vor ihrer Ankunft stand ich auf dem Neugeboten dek mi blick auf den Si. Das Retreas entrom nam gestalten, das Fundament der Optal war fertig, die Wanderweg waren geräumt, und wir retten beremider Planen für die Feuerstel im Freien und die Trainingsbereich begonnen. War nicht mehr nur ein Hüt. War en Bewegung. Ich konnt mir bere die erste Grüb von Manern vorstellen, die auftochten, Mane, die enen ORT brochten, sich ne zu orientieren, sich auf zu boen, anstatt niedergerissen zu werden. Und morgen wird Vanessa enen ORT betreten, den sie nicht wiedererkannt. Enen ORT, den sie niemals kontrollieren konnt. Ich admet langsam aus und spürt, wie sich das Gewicht auf meiner Brust endlich zu eben begann. Morgen wird sich das Spiel ändern, und sie würde nicht einmal kommen sehen. Der Lärm von Boarbeten erfüllt die Luft. Hammer, die Holzschlugen, Bohre, die Sumten, Stimmen, die Mass ausriefen. Mein Land verandert sich, und ich verandert mich miem. Vanessa hat keinen. Ich stand mi verschrankten Armen auf dem Neandek und Beobachtet, wie Adam und sen Crew effisi arbeiten. Der Robot der Optal stand bere, und die Weg, die in den Wald führten, wurden geräumt. Vor ener Woche war dies nur ein Hüt, Geben von berührtem Land. Jetzt war en Bewegung im Entstehen. Markus kam auf mich zu und wischt sich den Schweiß von der Stirn. Wir sind dem Plan voro, sagte Bis Vanessa hier ist, wir sie den ORT nicht einmal wiedererkennen ich grinst. Das ist der Plan lernt sich en Gelande und blickt über den Si. Ich muss dich was fragen, Mann. Magst du das nur, si zu argern, oder steckt mehr dahinter, ich admet langsam aus und für mir mider en Duberkin. Zuerst?
Jia et Jing UMC. Darum, Dai Control Zurückzuguinen. Aber jetzt, ich dotet auf das Waxandre Treasantrum. Das ist grosse als si. Grosse als ich Markus nicht verstand nisvol. Den wust, was ich wust. Mane bekommen ken solchan hort. Un wir Josa, wir solen et rinterschluken, ou etermachen, stark saint. Un wir Josa, das ilf subitant un choix schmackt. Diese ORT. War en reset knop. NORT, andem mane widerof bo incontent, je no wish. Und das beste daran? Si kontien mir nicht wegnehmen. Die erst liefrin vont matérialien für den Outdoor Trainingsbereich traf en diesem Nachmittagen. Ich ging zu Adam, der in den Boplanen blattert. Was kommt als nächst, fragt ich. Wir romen den Bereich für die Feuerstel und die Sitzungen im Freien, sagt und tippt auf die Plan. Danach beginnen wir miden utan für Übernachtungsgast utan. Nicht mehr nur en ut, sondern meurer. Ich grinst. Ich liebe Adam grinst. Weist du, als du mich wegen dies Projekt angrufen dacht ich, nur so en Krise nach der Schädung und jetzt, blickt sich die Lofanden arbeiten. Den Fortschritt. Den Zweck. Jetzt glaub ich, du könntest wirklich etwa groß vorhaben en diesem Avança sich auf der Veranda menerut. Der, von der Vanessa dacht, si at imenoch macht darüber. Der ORT, von dem si dacht, jeur imenoch hier, jens überfallen. En paar Meta entfernt lant en neue Solschild am Dekjolande und wartet darauf, installier zu werden. Ich für den Fingern über die geschnitzten Buchstaben, asterisk AUSDER a Verstanden asterisk. Darum ginge. Nicht nur über leben. Widerof boin. Mein Telefon sumt in meiner Tasche. Vanessa. Ich sogert en sekund, bevor ich die Nachricht öffnet. Wir fahren morgen frühlos. Off, du hast den Laden für ein aufgeräumt asterisk ich sties en les lachant aus. Den Laden aufgeräumt? Oh, Vanessa, du hast keinen. Ich tippte en Antwort. Asterisk bis bald asterisk dann legt ich mein Telefon weg, lant mich zurück und blickt zu den Sternen auf. Morgen wird lustig werden. Der Morgen kam schnell. Ich war schon vor sonnen auf Ganwasch, trank menant Kaffee auf dem Neandek und locht dem stetigen Semaine der Arbeit. Das Retreaerwagt zum Leben, und war der Tag, an dem Vanessa et zum ersten Mal sehen würde. Das Timing hat nicht perfekte 5 ans. Die aus en façade der Optal war fast fertig, und die an der Weg waren vollständig geräumt. Der Feuerstellenbrek waren gericht, der Platz für zusätzlich Utan markiert, und neue Gläser waren installiert worden. Das war nicht mehr nur irgendein kleinlich Projekt. Das war eine vollständige Transformation. Ich trank menant Kaffee aus, stellt die Tasse ab und streckt mich. Dann hört ich das Geräusch von Reifen, die auf die knirchten. Showtime. Vanessa für in ihrem glanzenden Wesen SUV vor und hielt neben der Utan. Ryan für natürlich. Si sas auf dem Beifahrersitz, ihr Sonnenbrille auf der Nase, und Saus, als würde sie gleich ihr Privatsomran Wesen betreuten. Und auf dem Rücksitz? Lila, ihr Stifttochter. Die ich comme Kant, aber mider ich irgendui Jesuin Jean war, menant Roms utelen. In dem Moment, als Vanessa Ostieg, streckt sie die Arm und atmet dramatisch aus. Fühlt sich so gut an, wider ihr Süßin, sagt sie, als hat diese ORT ihr gemal et toi bedete. Ich sagt nicht. Ich lant mich nur en Jolande und beobachtet. Sie war so sehr damit beschäftigt, ihre Gen selbsterlichke auf Süßogen, dass sie nicht sofort bemerkt, was sich verändert hat. Aber Ryan tate. Stieg aus dem Auto, kniff die Ogen zusammen, die an den die Hüften gestemmt, als das Solschild betrachtet, das jetzt stolz am Eingang des Grünstück stand. Asterisk das Phoenix retrea asterisk. Saint-Main wird schmal. Sa Vanessa an. Schatz da bemerkt sie endlich. Und zum ersten Mal seit der Schädung sei chez toi en hier, das ich noch nie zuvor gesehen hat. Verwirrung. Was ist das, fragt sie und nahm ihr Sonnenbrille ab, waren sie das Land überblickt.
Ich antwortet nicht. Ich lies si alle auf sich wirken. Die Jerome wej. Die markierten utan. Die offensichtlich Präsenz en tatsächlichen Retreasantrom, das si erom gestalt anam. Ich konnte sehen, wie die Rade in ihrem Kopf sich drehten und versuchten, einen Sinn daraus zu machen. Schließlich schnellt ihr Blick zu mir. Daniel ich zogen aux jambes hoch. Vanessa si gestikuliert wild. Was zum Teufel ist hier los, ich lächelt langsam und lies mir Zeit. Was meinst du, si schnot? Was ich mein? Was zum Teufel ist das alle, si wedelt in Richtung der Botim, der Bane, der Schilder, der Arbete, die Materialien für die Feuerstel abeluden. Ich dacht, du würdest hier nur romangeant und über das Gericht sur te Schmollen ich kichert. Schmollen? Oh nein Vanessa. Ich war beschäftigt ihr Lippen presten sich zu einer dünnen Linie zusammen. Omi Geno beschäftigt, ich sties mich vom Jolande abe. Naertretant. Boan ich lies die Wort saken, bevor ich fortfuhr. Das hier ist nicht mehr nur ein Hüt. Ist en Retreasantrom en Refugium für Mané. NORT, en dem Mané hier le ben widerof boinquenant Vanessa Blinzelt, als at ich Gerard en sprach gesprochen, die si nicht verstan. Ryan Rospert sich und richtet seinen Kragen. Das kannst du nicht einfach machen ich dret mich amusier zu iemum. Was kann ich nicht machen? Zegert, als ob nach den richtigen Worten sucht. Du kannst diesen ORT nicht in Geschaft verwandeln. Wir haben gemeinsamen Zugang zu diesem Land nein, korrigiert ich und verschränkt die Arme. Ihr habt Zugang zu Hüt, nicht zum Land Vanessas Haus, als at ihr Gement en Orfech gegeben. Ich zogen zusammen rollt Grandstückskart aus meiner Josastach und rollt sie vor ihnen aus. Das Gericht sur tei at stelwesen Zugang zu diesem Gebot gewar. Ich segt auf das sich cadra auf der Karte mit der Aufschrift Hüt. Aber aller au Serral d'avant? Allemain Vanessa Gesicht verdunkelt sich. Das hast du mir absicht gemacht ich neckt den Kopf. Oh. Du meinst, du hast nicht daran gedacht zu prüfen, was du tatsächlich gewonnen hast, ihr Lippen telten sich leid. Das hat sie nicht. Sie war so sehr damit beschäftigt gewesen, über den Gericht sich zu frohlocken, dass sie nie darüber nachgedacht hat, was das klingt. Rückt tatsächlich besagt. Ich beobachtet, wie die Erkenntnis bei ihren Sets. Sie hat mir mein Zuos nicht gestohlen. Sie hat sich daran entschlossen. Lila, die ganz Zeit geschwiegen hat, sprach endlich. Das ist egentlich ziemlich cool Vanessa Wirbelterom, die aux gens wet aufgerissen. Lila, aber Lila achtet nicht auf sie. Si sa sich mi echte ne jeum. Du bosten richtig retrea? Für Mané, fragt sie mi verschrankten Armen. Ich nickt. Das ist der Plan si betrachtet die Jerome wej, die Schilder, die Zukunftigen Utan, Werkstatten und Überlebenstrainings berechen fürtan. Das ist irgendwie großartig, murmelt sie. Vanessa foscht. Nein, ist nicht, Lila zuckt mit den Schultern. Sid BC aus als Irgenden du Mutimwalt Ryan legt Vanessa en ando auf den Arm Schatz, lass einfach ringeant Vanessa dret sich wieder zu mir, ihr Gesicht so kalt. Du findest das lustig, nicht wahr, ich admet tiefen und start sie direktan. Nein, Vanessa. Ich fand das notwendig sie schüttelt den Kopf und schnappt sich ihr Taschen aus dem Auto. Jeunesse d'un klein Projekt, Daniel. Wir nicht lange doern ich grinst und trasürück, als sie zurückstapft. Oh, keine Sorge. Das hab ich vor sie verschwandrinnen und knallt die Tür zu. Ryan verweit noch en Sekund, sa sich unbeglich bevor ihr folgt. Aber Lila? Sie stand da und beobachtet. Und für einen kurzen Moment lächelt sie. Ich glaub, diese ORT könnt Couleur sein, als sie danken, sagt sie les. Dan dret si sich und ging ihnen intererina. Ich admet aus und dret mich wieder zu dem Land, das ich mi menan genant an den geboat. Sie dacht, sie hat gewonnen. Sie hat kenanin, das si Gerard in men welt getretan war. Das jusklagen der Utentur alt über die Lichtung, aber ich reagiert kaum. Vanessa war utan.
So viel war offensichtlich. Aber das war das Ding mir. Si atime en genomen, das Ultier Macht GAB. Si dacht, Contrôle bedeut, das si die Situation manipulieren und das Blatt zuiren gunsten wenden können. Nicht dies malig dret mich wider dem Retreas und beobachtet, wie Marcus OFNN der ne Pfosten sekt, die wir aufgestellt retten. Wir sollten bald midem vers le Jean der Stronletingen beginant, sagt er. Willst duime noch Solarpanel, absolu, sagt ich und hielt men Steam ruhig und je me sens. Als hat ich nicht Gerard Vanessa Erwartingen en Nachmittag erster. Ich müsste nicht einmal auf mein Telefon schauen, UMS 800, das si Gerard irem en Waldschrieb und nach enem Wexust, das rückgängig zu machen. Marcus grinst. Si dret durch, nicht wahr, vollkommen und Geno im richtigen Moment flog da Utentur wider auf. Ich dret mich und sa Vanessa Erostürmen, hier Telefon ime noch in der Hand. Ryan folgt hier, weniger utan, erschöpft. Wir müssen reden, faucht si. Ich lies mir seit mider Antwort. Worüber si gestikuliert ein Herum, als obedas alle erklärt. Darüber. Dies ganz lächerlich Projekt. Das kannst du nicht machen, ich atmet aus und schüttelt den Kopf. Das sagst du ime wider, Vanessa, aber du hörst mir nicht zu. Ich habe berejetant. Ryan Chien, zu seiner tatsächlich zu verstehen. Für sich mider und durchschar. Mal, man, ich verste, das für dich persönlich war, aber las un vernünftig sein, können wir das wenigsten diskutieren, ich lant mich en Jolande. Sicher. Was wollt ihr diskutieren, Vanessa wittert en Chance und stürzt sich darauf. Diese retrea ainsi wir un möglich beantrastigen, da ut zu Geniessen, sagt sie. Du bost buxtablich alle darum herum und max des un möglich, irgenden Privatsphar zu haben Privatsphar, fragt ich. So wie da ich wollt, als du mich vor Gericht geser und dich mich wollt zurück in meinen Rom gedran hast, ihr Kieferspan sichern. Das ist nicht dasselbe nein, stimmt ich zu. ISTBC Irojan blitzten vorut. Ryan Sufst. Comme schon, Daniel. C'est praktisch. En os Joaxones retrait azantrum. Globst du wirklich, das ist nachhaltig, ich grinst. Ist bere financière das lies beidin alten. Ryan blinzelt. Was, ich zuckt miden schultern. Wir haben un Restaurant. Sponsorant Interstützung aus der Gemeinde. Verdammt, wir haben sogar einen Journalisten, der über die Geschichte berichte Vanessa Gesicht Sosdrück versosich. Du willst mir erzählen, dass die Leute das wirklich wollen, Ogia. Ich nicht in Richtung der Retrea, WORBT aktiv neuech Botan und Platz für Outdoor Workshop enrichteten. Siehst du, Vanessa, die ist die, wenn du Jardami verbringst, alle dich herum zu kontrollieren, vergist du, das Menschen etwa besser aufbauen können, wenn sie endlich frei sind ihr Lippen telten sich leit, als wollt sie widersprechen. Aber ich habe nicht, was si sagen konnt. Ryan verlagert un beuglich sein Gewicht. Und was Geno planst du zutin, wenn le t'enfangeant auf Sütochan? Enfak franc du ber das grinstuc l'offant la sun, ich grinst. Du capierst l'ensam. Geno das wir passieren Vanessa strop sichtlich. Du verandelst diesen ORT inenar, enar vererlichten Campingplatz für Verloren Manet, faucht si. Ich zogen o Jambroch. Du sagst das, als wer es etwa schlecht si atmet scharfen und versücht, sich wider zu sammeln. Ich konnt sehen, wie die Anrader sich drehten. Si sücht nach enem neuen Ansatz. Und dann traf es sie. Sie lächelt. Und nicht auf die Warmar. Oh, sagt sie und neckt den Kopf. Weißt du, das macht gentlich Sinn. Ich hab mich immer gefragt, was du t'en würdest, wenn du alle Verloren hast, da war sie. Die letzte Versuefeld Beledigung vor der Niederlage. Ich bewahrt einen gleichmäßigen Gesichtsausdruck. Ich hab nicht alle Verloren, Vanessa. Ich hab nur dich Verloren si stockt für den Brüchteiener Sekund. Und das war alle, was ich brocht. Ich sties mich vom Jolande abe und Travor. Und seien wir ehrlich, glaubst du, ich had das vermisst, Irojan Verdun kelten sich. Du.
Nein ich viel hier ins war. Du verdrest das nicht. Du bist gegangen du hast diesen Weg gewalt. Und jetzt? Jetzt darfst du in diese sitzen und zusehen, wie ich etwa Stoffbo. Ryan Verlagert unbeglich gewicht neben hier, wahrscheinlich sommersten mal realisieren, das Vanessa nicht so kontrollierbar, wie sie vorgab zu sein. Sie straft die Schultern. Das werden wir GACN und damit sich auf dem Absatzuem und stürmt zurückhin. Ryan verweit noch en Sekund, bevor Stunt hier folgt. Markus sties neben mir en leisen Pfiffaus. Verdammt, man das war eno Jean Wed ich kichert und schüttelt den Kopf. Sie ist noch nicht fertig, nein, stimmt Markus zu. Aber du auch nicht, und das war der Unterschied. Ich reagiert nicht mehr. Ich bot auf. Und Vanessa hat keinen, wie sie Dami ingéant sollt. Der Stob hat sich comme je le nach Vanessa uit en fall, als ich schritt mirrt. Ich dreht mich Albert wartet ich Markus, aber war nicht. War lila. Si stand Dami verschrankten Armen, Irojan anderten zwischen mir und dem im befindlichen Retreat unter. Der Wind zost Irlange d'un klar, und sommersten mal saich simir wirklich genoan. Si war qu'un klein qu'un mer. Si war ein Teenager, war scheilich 16 oder 17. Miener Körperhaltung, da ich schrie, ich will nicht hier sein, aber ich hab kein Wal ich erkannte sofort. Ich attenst in denselben Schuhen gesteckt, war en Ort geschleppt worden, en da ich nicht gehört, feststecken und süßen, wie waxen und d'un Jean Trafen, über da ich ken kontrollat. Si blickt auf die Bostel, nam die Boarbete, die Schilder, die in der nader wes gestapelten Materialien war. Dan grinst si. Das pist sian, was, ich kichert, direkt auf den Punkt. Ich lant mich an dekgelande und beobachtet si aufmerksam. Du hast keinen. Si schnot und kickt Jean en Losenstein auf dem Boden. Gut, das lies mich inhalten. Ich zogen au Jambroch. Du klein auch nicht Gerard Begester, hier zu Saint sisukt mi den Schultern. Warum sollt ich? Ich weiß nicht einmal, warum si diesen ort je conftat. Ist nicht so, als hat hier vorher gemal etwa bedete dauere. Der Riss im perfekten Familienbild. Ich nicht langsam, mein Blick wandert zurück. Da liegst du nicht falsch. Si mocht diesen ort nie, als wir vererate waren. At sich ime über die Insekten beschwer, das Verlandolan, Willanguelig war lilasties en kurs lachant aus. Kleinziemlich typisch ich beobachtet si enen moment lang bolso, warum bist du hier, si Stund verdret die Ojan. Vei Ryan of diesen domaine familien ausflugen beste si macht en furinxechant miden fingern. Jed mal, wenn und men mute problem bekommen, eriner si sich magischer wes daran, das ich existier, und schleppt mich zu irgent denem zwang sur l'aube mi das lies mich die stirn rinseln. Das klein nicht gut sich not. Ist auch nicht schweigen brettet sich für einen moment zwischen ein Haus, das fern geroch von amern und ketan sagin erfüllt den Raum. Dan dret si sich ganz miruem. Also, was ist d'indigne. Warum verwandelst du diesen ort in so enar? Maneranch, ich grinst über ihr beschreibung. Ist ken maneranch a, gia, irgendouichon si de tête of die boarbete. Tipan, ou erxeuge, utan, walt. Ich bin mir ziemlich sicher, das qualifizier sich ich kichert. Ist en retrea. En ort für mane, die wegmussen, dinge klaren, et toi für sich selbst auf wollen sinekt den Kopf. Also, so was wie Therapie, mer wie drofbo. Manch mane kommen aus ener schlimmen Schädung, enem Job verlust, dem Militardienst, was ochime ist, si brochant en ort, ne en zufangeant si mustert mich aufmerksam. Und du, ich erwidert ihren Blick ruhig. Ich müsst etwa aufboan, nachdem ich alle vers Laurent at einen moment lang sagt sie nicht. Dan nickt sie. Also bessie etwa unos gesprochnes verstanden hat. Das macht tatsächlich Sinn, das überrascht mich. Gia sisukt wieder mit den Schultern. Ich mein, ISTBC, als in irgent den etrorigen Junggeselambut zu schmollen. Wenigsten tust du etwa produktiv ich grinst. Donc, glob ich si la Schelt leit,
dan blickt si wieder auf das Retrea. Können Matchen ihrer kommen, das lies mich inhalten. Was, si gestikuliert vaj. Können sich Matchen melden? Oder jeste en ur furmane, ich dacht darüber nach. Im moment jeste en mane Retrea. Aber vielleich spate könnten wir öffnen? Si nicht, also be si dies Information abspechert. Dan, Onvorwarnung, fragt si, kann ich den Rest sehen, das traf mich invorberete. Was? Das Retrea, si nicht. Jia. Ich mein, ich hab nicht besser zutin und ist entweder das oder in diese Utsitzen und Ryan zuren, wir über sen Domain en lach Portfolio rede ich lacht. Ok, faire genug ich bedetet hier, mir zu folgen. Comme mi. Ich jet dir die furin. Waran wir gingan, zegt ich auf verschieden berech. Die optal. Die Feuerstel. Die Wej, die in den Wald furtan, wo wir das Überlebenstraining enrichten wollten. Si stelt fragant, überraschend nach danklich. Wirst du Cœur sans bieten? So richtig Workshop, JA Business Mentoring. Überlebensfähigkeiten. Führungstraining dinge, die enem die schul nicht bebrin wirst du en website haben, daran arbeiten wir. Du solltest die Leute online für Sachen melden lassen so mi verschiedenen Paketen oder so ich sasien. Beeindruckt? Du klein, als attest du das schon mal gemacht, sisucht mi den Schultern. Nicht wirklich. Aber ich hab Wirtschaftskurs wir retten letzt Jahr ein Projekt über Startups das erregt men Aufmerksamkeit. Du interessierst dich für Wirtschaft, si gert. Dan, leiser. Ich will jenes Design joen. Vielleich men egen Branding Firma gründen. Ich zogen o Jambroch. Warum dan Wirtschaftskurs, si soft. Vei Ryan main, ich sollt jura machan sagt, das est stabile mir anging nicht, wie sich ihr Schultern anspantan, als si das sagt. Ich kann dies Gefühl. Dies gewischt von erwartingen, die man nicht will, aber besoin jeste utragen. Ich nicht. Das jeste en solide Karriere aber klein nicht nach toi, das du wirklich willst ihr Kieferspan sich leiten. Jeste auch nicht. Ich blieb stehen und dreht mich zu ihrem. Dan tu es nicht si blinzelt. Was, ich dotet auf das Retrea herum. Diese ORT. Das war auch nicht das, was ich tan sollt. Ich sollt einen stabilen Job behalten, men intact halten, das perfekt Leben aufrechter halten ich schüttelt den Kopf. Hat nicht so geklappt. Also hab ich auf jours übersuchen, erwartungen erfüllen, die nicht men waren si start mich en langen moment. Dan grinst si. Du bist irgendwie cool weißt du das, ich kichert. Jia, sag das nicht zu laut. Könnt menan rufruinieren si lacht. Dan blickt si auf ihr Telefon. Mist ich sollt wahrscheinlich zurück, bevor si merken, dass ich weg bin ich nicht. Jia, wollen wir nicht gleich einen Krieg anzetteln si began wegzugen, gert dan aber. Dan dreht si sich et toi ainsi chez. Ei, wenn ich mehr über dies arvon saken lernen wollt, also branding, business saken, könnt ich? Ich lachelt. Du bist hier ime willkommen, lila si hält sich leit auf. Cool Dan, mi enem letzten Blick auf das Retrea, jogt si zurück. Ich saier nach unterkant et toi. Vanessa dacht, si at gewonnen, als si da utnam. Si at kenanin, das iregen stiftochter gerad zumener unerwarteten verbin de temps worden war. Aem naxten morgen wacht ich früh auf. Nicht, wei ich müsst. Ich hat leit im Bett bleben können, men krou dai dinger le dijan lassen. Sondern wei ich wach Saint Wolt, wen est passiert. Als Vanessa merkt, das si vers Laurent hat. Ich macht mir langsam menan Kaffee, na mir Zeit und Genos die Stille Wald. War ener mener Lieblingsstei diesort. Die Stille, bevor der Tag begann. Diar, wider frühmorgendlich nebel wie en Schleier über dem Sing. Bald wird diese Frieden gebrochen werden. Ich überprüft die Zeit. 7. 43 Uhr. Si wird nicht viel lange durchschalten, bevor si erostürmt. Jeno im richtigen Moment knallt die Utentur auf.
Vanessa Cam Brantero, hier Morjan Mantel flatter teinté hier. Hier à Arwars UNM une dans l'Ichank noten je bindan, dermir verrier, das sissich dai gans nach tin unter je Wallstatt. Gut. Ryan folgt, Samudaus, aber nicht anaernt so utan ici. Untinte inen, lila. Arm verschrankt, ruhig, beobactant. Ich nam noch enen lansamen schlug von menem Kafi, als Vanessa zur Bostel der Optal stapft. Daniel, wir müssen reden jetzt ich stelt mentas auf das Jolande. Diro chenen gutan morjan das ignoriert si. Das hier, si gesticuliert wild of das si erom je bot retrea, gera au se contrôle ich lant mich gegend dai veranda und teateso, als atich alzeit der Welt. Voici este das Problem, hier je sich tuurdro. Du weißt, was das Problem este. Du hast diesen ort inen Bostel verwandelt uir kenant da ut nicht in mal jeniesen ich zukt miden schultern. Klein nach denem Problem Ryan sufst und trib sich da schlafen. Comme schon, man. Kenant uir an nicht en fak un setsen und uir waxen reden, ich zogen o jambroch. Das retten uir un kenant, bevor hier zwei mich vor juricht jeser abt blickt weg, da li pens uener dunan linis amange prest. Vanessa GABG doc nicht nach. Du versus stapsichtlich, diesen ort fur un beombars machan, beschuldigt si. Diese retrea un sin? Das ist nurenweg für dich, emir emzusalan ich atmet lansam aus und schüttelt den Kopf. Vanessa, globst du wirklich, du bist so wichtig, si blinzelt, wer wird. Was, du globst ehrlich, ich verbrinjol dies seit, dies mu, nuruem dich zu argern, ich dotet of das retrea. Das ist grosse als du grosse als ich not. Hbit. Ich dret mich zu lila. Ei, sagier, was du dankst lila, dai bis jetst velige schwigenat, grinst leit. Ich find cool Vanessa wirbelt zu hier erom, dai o Jean wet of jrissen. Lila, sisukt miden schultern. Was? Ei este war Ryan war fier enen war nanden blik zu, aber si verdret nur dai o Jean. Ich sa, ou ici Vanessa kiefer en spant. Si aste, dai contrôle Uber dai erzalum zu verlieran. Ich travonder veranda erinte und verschrankt dai arm. Ich habe dir Josa, Vanessa du hast dai ut gewonnen. Aber du hast das Land nicht gewonnen. Und das bedeutet, du kannst mir nicht sagen, was ich damit und lassen kann si verand dai o Jean. Das werden wir GACN dauere. Ihr letzte Kart, dai si spielen kont. Sidret sich zu Ryan. Ruf den en waltan Ryan the gert. Vanessa, ruf. Den. En walt. En Ryan sufst und zog saint elfon héros. Ich werd cn, was sagt ich macht mir ken sorgent, den ich wüste bere, was der en walt inen sagent urd. Zweist indens patessas Vanessa mi verschrankten armen of der veranda der ut und kocht vorut. Ryan stand en par me ta entfernt und telefoniert imenoch. Ich müsste das gesprak nicht hören, zu 800, was passiert. Der en walt at inen geno das Josa, was ich berewust. Si retten ken chance. Vanessa mocht zu gang zur ut gewonnen haben, aber si hat kein recht zu diktieren, was of menem land gescha. Und jetzt? Si steckt fest. Iregen person lichel. Je fangeant in enerut, dai lansam zu ener un sel in enem waxanden imperium von manern wurd, dai hier le ben zuruk Robertan. Ryan legt of und dret sich zu ierum. Ei este legal, GABERZU. Wir können nicht tin Vanessa faucht. Das este la scherlich ich wegermich, das zu akzeptieren. Wir werden nicht hier sitzen und zu lassen, das un serzeit hier zerster Ryan kniff sich of den Nasenrücken. Vanessa, wir haben bere vers Laurent nein, belt si. Wir haben nicht vers Laurent wir kanfen arte ich lant mich en Jolande und beobactet, oui si sich auflöst. Du könntest mir je der den zu gang zurück verkaufen hier Kopf schnell zu mir herum. Das würd dir je fallant, nicht wahr, ich grinst. Gia, egentlich schon. Si knirscht mi den Zanan. Vergis et ich zukt mi den Schultern. Denantschedung sidret sich zu Ryan. Las un ringement ich mus nach danken Ryan nicht, erlechter, diesem gesprak zu entkommen. Aber lila?
Sie rührt sich nicht. Sie stand da, Arm verschränkt, und beobachtet. Vanessa bemerkte. Lila? Rien jetzt Lila rührt sich nicht. Ich sah, où ici chez toi in ihren aux gens verandert. Zum ersten Mal s'assit Vanessa so, où ici wirklich. Ch war. En contrôle fric, der sich nur ein Jou in kümmert. Und in diesem Moment traf Lila ihre Entscheidung. Sie ging stattdessen auf mich zu. Egentlich, sagt sie, möchte ich bleiben Vanessa Urdblas. Oui bit, Lila ob das Kinn. Ich möchte sehen, was Daniel Bo. Ich möchte darüber lernen Vanessa möchten langsamen Schritt nach vorn, ihr Stimme scharf. Lila. Gerin jetzt Lila schüttelt den Kopf. Nein Ryan legt Vanessa en auf den Arm. Las gut sein, aber Vanessa war nicht gewohnt zu verlieren. Ihr Gesicht war so sich. Ich bin den müde. Du wirst tein, was ich sage Lila lacht. Lacht tatsächlich. Da ich. Vanessa hat mehr vers Laurent als nur daiut. Sie hat die Kontrolle vers Laurent. Lila erwidert ihren Blick ruhig. Nein, Mom. Ich werd mir das Retrait ansehen dann dreht sie sich und ging auf mich zu. Ich sah, où ici Vanessa an zu Pfosten baltan, ihr Gesicht rauert. Sie öffnet den Main, et toi zu sagen. Wahrscheinlich en wetter Drohung. En wetre versus zu manipulieren. Aber Ryan yelt sie auf. Vanessa, sagte mi feste Stimme. Las. Gut. Saint und zum ersten Mal in ihrem Leben at Vanessa Kenwal. Sie müsst akzeptieren, dass sie vers Laurent hat. Sie stürmt hinein. Sie knallt die Tür so heftig zu, dass die Fenster klirrten. Ryan seufzt und für sich mit der und über Gesicht. Viel Glück, murmelte bevor ihr hineinfolgt. Ich dreht mich zu Lila. Sicher, dass du das willst, sie lachelt. Ja ich glaub, ich möchte Teil d'avancen und dauistiche. Vanessa vers leur nicht nur den Zugang zu meinem Land. Si vers leur das en sich, von dem sie dacht, sie hat die Vollkontrolle darüber. Ihre Gen Tochter. Und ich müsste kennen en siegen Finger rühren. Sie hat es sich selbst zu suskreben.